Vom Schnabeltier, wo Henry heisst. Das Wettrennen. Also dort, wo der Henry lebt, das ist weit weg. Ich meine nicht irgendeinen Henry. Nein, der Henry, den ich meine, das ist ein Schnabeltier. Der Henry wohnt auf der ganz anderen Seite der Welt. Dort kann man nicht einfach so anfahren. Die andere Seite der Welt, das ist so weit weg, dass man auf keinen Fall zum Znacht schon wieder daheim wäre. Der Henry, unser Schnabeltier, wohnt in Tasmanien. Und wer noch nie etwas von Tasmanien gehört hat, muss sich wegen dem noch lange nicht schämen. Die meisten Leute haben keine Ahnung und machen lange Gesichter, wenn man sie danach fragt. Tasmanien, meint ein älterer Herr mit einer komischen gelben Kappe auf dem Kopf. Tasmanien, wo soll denn das sein? Noch nie gehört. Seht ihr? Und darum habe ich in einem dicken Buch nachgeschaut. Atlas, sagt man so einem Buch. Und es hat lauter Landkarten drin. Also, Tasmanien ist eine Insel, die im Süden von Australien liegt. Und eben, auf dieser Insel lebt der Henry, unser Schnabeltier. Und das ist auf der ganz anderen Seite der Welt. Und weil er dort lebt, auf der ganz anderen Seite der Welt, heisst er Henry. Und nicht etwa Heiri. Und weil er Henry heisst, sagt man ihm auch Henry und nicht Heiri. Am Henry ist eigentlich nichts Besonderes. Er sieht aus wie jedes andere Schnabeltier auch. Schnabeltiere haben einen Entenschnabel, Hinterfüße wie ein Seehund, Vorderfüße wie eine Gans, einen Schwanz wie ein Biber und ein Fähli wie ein Maulwurf. Und genau so sieht der Henry auch aus. Nur ein bisschen anders als die anderen Schnabeltiere ist der Henry schon. Er ist nämlich nicht ganz so gescheit wie die anderen. Und manchmal tut er auch gerade so, wie wenn er nicht der Hellste wäre. Wie zum Beispiel jetzt in dem Moment. Jetzt ist er gerade dran, etwas so Dummes zu machen. Der Henry hockt am Ufer vom Fluss und schaut den Wolken zu. Und wo er so da hockt und dran herumdenkt, wie schön doch die Wolken sind, genau in dem Moment kommt der Wombat vorbei. Der Wombat ist ein Beuteltier und lebt natürlich auch in Australien. In Tasmanien. Also auf der ganz anderen Seite der Welt. Was machst du da? Fragt der Wombat. Eh nichts, gibt der Henry zur Antwort. Ich hocke nur so da und schaue den Wolken zu. Da hockt der Wombat auch hin. Und jetzt schaut das Zweite der Wolken zu. Der Wombat sieht fast gleich aus wie eine grosse Maus. Nur hat er nicht so einen langen Schwanz wie eine Maus und er kann auch viel, viel schneller rennen. Wollen wir ein Wettrennen machen? Fragt der Wombat nach einem Zeitchen. Es ist ja schon schön, den Wolken zuzuschauen, aber ich will viel lieber ein Wettrennen machen. Du weisst doch ganz genau, sagt der Henry, dass wir Schnabeltiere nicht so schnell rennen können wie ihr Beuteltier. Komm, wir machen das Wettschwimmen. Schwimmen kann ich gut. Ich würde ja gern, sagt darauf aber der Wombat. Es tut mir leid, aber ich kann überhaupt nicht schwimmen. Auf alle Fälle nicht gut genug. Und so bleiben sie halt am Ufer vom Fluss hocken und schauen den Wolken zu. Oh, ich hasse, rief der Henry auf einmal. Er hat eine Idee. Du rennst und ich schwimme. Und wer zuerst am Ziel ist, der hat gewonnen. Der Wombat ist froh, dass er nicht mehr länger der Wolke zuschauen muss. Die sausen nämlich in einem sättigen Tempo über seinen Kopf weg, dass ihm vor lauter Schauen schon ganz trümmelig ist. Der Henry ist, meine ich, ein bisschen ein Träumer und ein Jolly. Übermütig blöffet er. Ist doch klar, wer von uns beiden gönnt. Ich natürlich. Ich bin auf jeden Fall schneller als du. Wenn nicht, dann will ich keine Minute länger Henry heissen. Du meinst, du gibst mir deinen Namen, wenn ich gönne? Staunet der Wombat. Dann würde ich Henry heissen. Henry der Wombat. Klar, behauptet der Henry. Du kämst meinen Namen über. Der Küngel gibt Startzeichen und los geht's. Der Wombat rennt, was gibst, was hast, am Ufer vom Fluss nach. Und der Henry schwimmt im Fluss. Er taucht unter den Stromschnellen durch und schon ist er nie mehr zu sehen. Der Henry hätte das Wettrennen auch ohne umzuschauen gewonnen, wenn da nicht die Haufen Krebsen und Schnecken im Wasser gewesen wären. Weil nämlich unser Henry, wenn er Krebsen und Schnecken findet, alles um sich herum vergisst. So gern frisst er Krebsen und Schnecken. Und wo's ihm dann endlich wieder in den Sinn kommt, dass er ja eigentlich ein Wettrennen mit dem Wombat möchte, ist es natürlich schon lang zu spät. Der Wombat ist schon ewig lang am Ziel gsi. Jemand, der so langsam schwimmt wie du, der kann ja nicht gewinnen, sagt er zum Henry. Und danke vielmal für deinen Namen, Schnabeltier, meint er noch. Und dann keibet er davon, zum allen Tieren von seinem neuen Namen zu erzählen. Da erst hat's im Henry getagt, was er sich eingebrockt hat. Ganz traurig ist er heim zugeschwommen. Er ist in seine Höhle gekrochen und hat furchtbar angefangen zu heulen. Ich Löli, ich dumme Löli. Jetzt habe ich ja gar keinen Namen mehr. Und was ist ein Schnabeltier schon wert, wo keinen Namen hat? Ich himmeltrauriger Blödian, habe meinen Namen verloren. Und wenn ich keinen Namen mehr habe, denkt der Henry weiter, dann bin ich ja gar niemand mehr. Dann weiss ja gar niemand mehr, wer ich bin. Und dann ruft auch gar niemand mehr, Henry, kommst du ein bisschen mit mir spazieren? Oder Henry, wollen wir zusammen in den Eukalyptuswald? Niemand mehr kann mich rufen. Ich habe ja gar keinen Namen mehr. Dicke Tränen kugeln ihm über seine Backen. Traurig, wie nur ein Schnabeltier kann traurig sein, hockt er da und brüllt vor sich an. Hätte ich doch nur zwei Namen. Dann wäre alles nur halb so schlimm. Dann hätte ich ja noch eine Führung. Aber so, jammert er, aber so. Ich bin das traurigste Schnabeltier der ganzen Welt. Auf einmal klopft es an die Tür. Und wer kommt hier? Sein alter Freund, der Ben. Der Ben ist auch ein Schnabeltier und wohnt auf der anderen Seite vom Fluss. Henry, ruft der Ben ganz verstört, als er sieht, wie sein Freund wie ein Häufchen Elend da hockt. Henry, was ist auch los? Du darfst nie mehr Henry zu mir sagen, jammert der Henry. Nie mehr, hast du verstanden? Ich heisse nämlich nicht mehr so. Er briegt und schluchzt und erzählt seinem Freund die ganze Geschichte vom Wettrennen und wie er so blöd war und seinen Namen so leichtsinnig aufs Spiel gesetzt hat. Also, soviel ich weiss, meint darauf aber der Ben, also soviel ich weiss, kann man seinen Namen gar nicht verlieren. Der Wombat muss dir ihn wieder herumgeben. Und schon wieder klopft's. Das Mal steht der Wombat vor der Tür. Ich habe mir's überlegt, sagt er zum Henry. Dein Name gefällt mir eigentlich überhaupt nicht. Darum habe ich gedacht, ich breche ihn gescheiter wieder um. Der Henry kumpelt vor Freude von einem Bein aufs andere. Und du bist ganz sicher, dass du nicht Henry heissen willst? Der Wombat nickt mit dem Kopf. Todsicher, sagt er. Und abgesehen davon, mit einem neuen Namen würde mich ja gar niemand mehr kennen. Darum wollte ich lieber wieder nur Wombat heissen. Wombat, staggelt der Henry vor Freude. Wombat, du bist ein richtiger Freund. Und zum Dank, dass der Henry seinen Namen behalten darf, tut er den Wombat samt dem Ben gerade zum richtigen Festessen einladen. Es gibt Wurzelsalat für den Wombat und Krebsen und Schnecken für die beiden Schnabeltiere. Und zu 4 vom Tag tanzen sie miteinander bis weit in die Nacht hinein.